Du, wart emal. Do drunten war doch e Kisten. Do kannt ich mei ganz Zeig ablegen, die mir das Leben so schwer macht. Badaboom. Meinen Krempel. Ich glaub, do leg ich was ab, oder? So, wir müssen e bissel vom Gewicht runnerkommen. Die Speere, pass auf. Han schon mal 55. Der rote Schein, 20. Der Killanzug, aa 20. Ein Messerspeer. Weg damit. Der Revolver. Die schwer, gell? Die Blendgranaten. Was hat sonst noch? 25. Leg die einmal ab. Wiegt der Scheiß was? Ja, nicht, oder? Bis auf den Goldbarren. Die Gasbomben. Gewicht 50. So, pass auf, mein Krempel is do drin. Das wird, den werd ich nachher noch verkaufen. Ja, die Frage, wer hat denn Kohle? Bumm, außer mit den Moneten. Fort Nelson. Der Waffenschieber. Hat der was? Vielleicht hat er ja en besseren Revolver. Willkommen, Sir oder Madam. Möchten Sie etwas? Ich bin bereit. Und jetzt wieder 8000 Deckel, jawohl. Bei auf Sonstiges. Nimmst du Goldbarren? 7000. 10.000 weiter weg, gell? Dieser Holzabschneider. Jetzt bei der Munition. Da brauch ich kein Brennstoff. Raketen hab ich noch 100. Drei 57er. Was sagst denn? Hat e bessere Knarre? Schaden 26. Schaden 30. Ein Jagdrevolver. Allerdings ein 45er. Was hat mein Dienstgewehr? 5,56er. Scheiße. Das ist eine 44er. Ja, pass auf, Granaten hat er für mich. Das heißt, ich kann gleich mal ausrücken. Also mit der Revolver brauchst du nicht wirklich. Hau den weg. Samt der Munition. 815 Schuss, weg damit. Pass auf, die Deckel hab ich. Schauen Sie. Und Wiedersehen. So, gewichttechnisch, wie schaut's denn aus? Etwas besser, gell? Ja gut, wenn's Kohle brauchst, dann raum ich einfach meine Kisten aus. So, pass auf, bevor wir eine Pause machen, könnt ma noch eine Aufgabe machen, oder? Was sagst denn? Die Omerta-Aktivitäten. Arzttaschen. Hab ich drei Arzttaschen? Jetzt sogar vier. Da drüben. Schau mal um da. Bei der kaminroten Karawane, was geht denn da? Komisch schaut aus, kennt mich noch. War schon eine Zeit lang nimmer da, gell? Bin ein bissel festgehängt in der Sierra Madre. Und der Blake, wo wollt ihr hin? Jeden Tag seltsamer. Blake, wart einmal. Du bist der gesuchte Mann. Hallo. Sind Sie hier, um zu handeln? Aber selbstverständlich. Gern doch. Ja, 44, gell? Gerüchten zufolge soll der Besitzer des Tops ein weiteres Mal unerwartet verschwunden sein. Wir sprachen mit Swank. Pass auf, die Patronen räum ich ab. Sieht besorgt aus, Baby. Manchmal braucht man einfach ein bisschen Freiraum. Er kommt wieder, so sicher wie eine Conga einen groovigen Beat hat. Und dafür kriegst du von mir das Holo-Gewehr. Das braucht keinen Schwanz. Was wäre ich bloß ohne Sie? Und nun möchte ich Ihnen einen meiner Lieblingssongs spielen. Dann kriegt er noch eine Flinten. Laserpistolen kann er auch haben. Vielleicht. Bei der Handelsgüter? Hast du Probleme? Weiter draußen teilen wir unsere Karawanen meist in kleine Gruppen auf. So verlieren wir nicht alles, falls sie überfallen werden. Das ist leider nicht sehr effizient, aber wenn das Land wieder etwas zivilisierter wird, können wir hoffentlich wieder größere Karawanen losschicken. Brauchen Sie... Bis dann. Und, was möcht der? Bitter Springs. Und, das mit Bitter Springs? Was wohl das? Die Ranger-Veteranen sind aus Baja auf dem Weg hierher. Hab sie noch nie gesehen, aber sie sollen... Und wer wollte hier was? Ich glaub, der da drüben, oder? Der Doktor höchstpersönlich. Der meint, ich wollt die Arzttaschen haben. Markland, der Kupferhuscher. Ja, was denn? Machen Sie Witze? Die Vorräte darin werden Leben retten. Vielen Dank. Meine Abhängigkeit. Ja, was jetzt? Braucht er noch Die werden eine große Hilfe sein. Danke. Pass auf. Wenn Sie nur halb so viel vom Ödland gesehen haben wie ich, mache ich Ihnen keinen Vorwurf. Ich kann Ihnen dabei vielleicht helfen. 54, geht schon mal. In Ordnung, bitte sehr. Und beschweren Sie sich nicht über den Geschmack. Und meine Abhängigkeit? Ist fort, oder? Bumm, passt. Bin jetzt wieder geheilt. Kaminrote Karawane. Und was wollen die? Diese Deppen. Ein Buch. Hat das der Blake? Onkel Blake, wir müssen nochmal diskutieren. Es könnte sein, dass du ein Bier hast. Und das hätt ich auch ganz gern. Hallo. Sind Sie hier, um zu... Nein, zum Plaudern. Gern doch. Arzttaschen. Klitzekleine Babys. Geht des Bieri? Gott, die Welt. Erst einmal. Irgendwelche Granaten oder nix? Ja, gut. Bis dann. Des heißt wieder zurück zum Aukland. Der wird sich freuen. Onkel Markland. Jetzt kommt der Buchbote. Aber der Typ, ha? Und weiter rummert. Kurpfuscher, zurück bin ich. Diese medizinischen Vorräte. Ja, is ja gut. Beide? Wow, Sie sind ja einfallsreich. Vielen Dank. Ich denke, damit sollten wir auskommen. Ich weiß gar nicht, wie ich mich bedanken kann. Diese ganzen Vorräte werden viele Leben retten. Trotzdem, noch einmal danke. So, Kampf gewonnen. Respekt. Meistens verlieren se immer. Und Schweigen war Gold. Moment, wo war des? Da drüben. Aber ich darf mal sagen, wir legen jetzt eine Pause ein. Und die machen wir wieder mal. Vault 3, da war ich noch nicht drin. Da waren wir auch noch nicht. Da drunten war noch irgendwo eine Vault, oder? Dry Wells. Ein Boot nach Dry Wells, aha. Aber da drunten war ich schon mal. Vault 22 war oben drin. Die war die grüne Oase. Wo war die andere Vault? Weiß keine Sau mehr, gell? Die Nordpassage. Ich glaub, die Nordpassage is wieder was Größeres. Camp McCarran. Was bei denen is? Und, wer ist der Händler? Hat der was? Nein. McLafferty tritt schon wieder Ärsche. Passen Sie bloß auf. In Camp McCarran, na pass auf. Können wir da handeln? Nein, können wir nicht. Weil wir nix dabei haben. Das bedeutet, wir laden nochmal auf. Oh Gott, die Sierra Madre, wo war die? Da war die. Zurück zum Bunker. Und, Krempel, bist du noch da? Jawohl. Ja, dann nehmen wir halt. Zwei Knarren, hä? Nimm die mit. Und den Killeranzug, dann passt es wieder. So, pass auf, bei der Baracke, da machen wir Pause. Da will ich noch kurz in den Handel ei. Und was treibt die Kuh da? Schön, die haut ab. Die Händler pennen alle. Ja gut, ich schau mal rein. Ja, pass auf, der vorne tut reparieren, aber da hinten tut er handeln. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich Maul verlassen. Mit dem blöden Hammer red ich gar nicht. Du, Chefin, wie schaut denn aus? Dich wird man nicht los. Wie eine schlechte Angewohnheit. Was geht dir durch den Kopf? Geht bei dir noch was? Schau mal, ich weiß. Feilschen. Das ist ein gutes Argument. Ich hab bloß wegen der Karawanenfreigabe hier festgehangen. Und die Bar hat sicher auch genug von mir. Gib mir die Papiere. Ich setz meinen Namen drunter. Bringt nichts, an was festzuhalten, das nur noch Dreck ist. Alles klar. Bitte sehr. Die Karawane gehört dir. Bin irgendwie erleichtert. Hab gar nicht gemerkt, wie viel ich mit dem Namen rumgeschleppt hab. Keine Ahnung. Vielleicht wieder zurück nach Westen gehen? Aber mit eingezogenem Schwanz zurückzukommen, das schmeckt mir nicht. Wohin? Nach Vegas? Hat schon genug Freunde von mir ausgesaugt und ausgespuckt. Nach Osten? Dann landen wir in einem von Caesars Lagern. Nein, danke. Zurück nach Westen? Ich kenn die große Runde und jeden auf ihr schon. Nur, dass ich jetzt eben pleite bin. Hab nie gemerkt, wie klein die Mojave heutzutage wird. Man findet kaum noch Orte, an die es sich zu gehen lohnt. Die Gesellschaft? Das muss die größte Brahmin-Scheiße sein, die ich je gehört hab. Aber wenn du davon noch mehr auf Lager hast? Durch die Mojave zu laufen kann auch nicht schlimmer als hier sein. Das ist mal sicher. Geht klar. Bin dabei. Du bist dabei? Whiskey Rose. Vorsicht, wenn wir die Straße verlassen. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen. Ein Begleiter, warum gehst du mit? Ich kriege einen Begleiter. Tatsächlich schön. Bumm, war ein Gewinn. Das hat, endlich sind wir mal nicht allein unterwegs. Wieder da? Typisch. Pass auf, Lacey. Bevor du Blödsinn erzählst. Schauen Sie sich um. Was hast denn? 7314 Deckel. Respekt. Pass auf, da kroll ich da gleich mal die Kugeln. 40 Millimeter, jawohl. Ich glaub, die 5,56 brauch ich auch, oder? Brandgranaten, nur her damit. Ja, Freunde, wir decken uns da ein bisschen ein, gell? Für die nächste Schlacht. So, dann kriegt er von mir zum Ausgleich den Krempel da. Den Killeranzug kann der haben. Und, war noch mehr? Nee, oder? Passt schon. Freunde, gut abkassiert. Wie hat er geheißen? Case. Case, geh mit. Die Ranger-Veteranen sind aus Baja auf dem Weg hierher. Ja, warte mal, zum Quatschen bist nicht da. Wollt da schon zum Reparieren. Wir benötigen eine kleine Reparatur. Major Knight. Sie haben schon viel Gutes getan und... Der Mann vom Fach. Alles klar. 9 Millimeter. Richtig. Mein Heiligenschein. 10.000, ja gut. Kriegen wir wieder einer. Und der Laser, mach ich auch, oder? Passt schon. Sir? Madam, wir machen jetzt Pause. Und die machen wir da hinten im Eck irgendwo. Hey. Wer bist du? Die kenn ich gar nicht. Casey, wo ist denn sie? Da ist gut. Okay, Leute, ich würd mal sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.